masturbiert hallo Leute und herzlich willkommen bei Castlevania der symphony of the night ich habe noch ein item gefunden... wir stehen jetzt hier oben könnts sehen und hier verbirgt sich etwas was ich nicht zu 100% entziffern kann was das ist obtent power of mist Okay, irgendwas für den Nebel. Aber keiner hat eine Ahnung für was genau. Power of Mist. Ach, die Zeit wurde erhöht, wie lange ich in Nebelform sein kann. Okay, weißt du jetzt nicht hundertprozentig, ob und warum das sinnvoll sein soll, aber okay. Diese blöden Greifenreiter. Ah, geh weg von mir. Bam. Damit hast du nicht gerechnet, dass ich Feuer erspannen kann. So. Da oben ist auch noch ein Pünktchen, das erkunde ich auch noch ganz kurz. Dann habe ich die Map nämlich vollständig. Vielleicht ist da oben ja noch irgendwo was. Nein, nur ein komischer Wasserspeier. Den keiner interessiert. Dann gehe ich mal wieder zurück in die normale Form. Ich würde sagen, ich speichere. Dann machen wir den letzten Endboss. In der Hoffnung, dass ich den hinbekomme. Ich bin zwar jetzt ein bisschen stärker als beim letzten Versuch, aber gut, wir werden es sehen. Gespeichert habe ich, so wie sich das gehört. Ups, hier rüber. Dann bin ich mal gespannt. Das Upgrade habe ich, da gleich wir wollen in den Herzcontainer sehen. Viel Spaß beim Ende von Symphony of the Night. Ich habe mich erwartet, für dich. Also bist du. Aber warum ist ein Belmont planing die Resurrection von Count Dracula? Count Dracula rüber, aber einmal jedes Jahr. Und meine Rolle ist vorbei. Wenn ich ihn zurückkehren kann, dann wird die Krieg für die Eterne. Oh, warum möchtest du so etwas machen? Oh, er macht mir einen Damage an mir. Das ist gut. Was heißt ja gar nicht? Ich glaube, ah, ist das hell. Okay, er macht ein bisschen mehr Schaden. Magnifisch! Aber jetzt fühle ich meine unbeleidete Wünsche! Es ist vorbei, Belmont. Also, die Krieg zwischen Menschen und Vampiren endet endlich hier. What need for the Shepard when the wolves have all gone? My time on this world has come to an end. The Shepard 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 Just like the sun Just like the sun Just like the sun When my day's done Sometimes I don't like the person I've become Is the enemy within a thousand men? Should I walk the path of my world so bad I have? There's someone testing me every day I live Well, the best in me is all I have to give I can't pretend I can't pretend I can't pretend I am the wind I am the wind I am the wind And I don't know if I will pass this way again All things must stand All things must stand Goodbye, my friend Think of me when you see the sun or feel the wind I am the wind I am the sun And one day we'll all be one I am the wind I am the sun And one day we'll all be one I am the wind I am the sun And one day we'll all be one I am the wind I am the sun And one day we'll all be one I am the wind I am the sun And one day we'll all be one And one day we'll all be one I am the wind And one day we'll all be one Cause I am the wind I am the sun And one day we'll all be one To be two I am the wind I am the sun I am the sun I am the sun Amen.